Ja, grüß Gott. 22 Jahre Schwaben-Weiß-Blau, hurra uns! Ihr seid super drauf, schau mal, und lieber Schorsch Ried, ich hab als Dank aus der Gemeinde Untergams kommt, Zeiskam, Germhaufe, Diemering, wo ich ja der Vorsitzende von allen 30 Vereinen bin, haben alle Vereine zusammengelegt. Das ist von unserem Dorfladen, gell, die machen immer sehr schöne, billige Geschenkskörbe, gell. Gell, und bitte bald aufessen, weil das Haltbarkeitsdatum ist schon abgelaufen. Ja, gell, sehr schön. So, freu mich, dass ihr alle da seid, du. Aber weißt, ja, ein Jubilarium jagt das andere. Bei uns in Untergams kommt, Zeiskam, Germhaufe, Diemering. Du, wir haben jetzt 2025 haben wir ein Jubilariumsjahr, du. Ja, wir haben alle fünf Vereine bei uns im Rahmen von einem Jubilarium. In diesem Jahr tun die praktisch jubilieren. Als Erstes feiern die Untergamskobner Schorsttrommler ihr berühmtes 10-jähriges gstingertes Schorsttrommlerfest, gell? Du, das ist immer eine Riesengaudi, da wird ermittelt, wer am längsten Schorst trommeln kann, gell? Und zwar in drei Kategorien: Lautstärke, Länge und Gestank, gell? Du, das ist immer eine Riesensache, du. Ein Scheißdreck ist halt, wenn der Schorst was wiegt, das gibt Punktabzug, gell? Der Favorit gewinnt eine dreitägige Gourmetreise durch alle Sauerkrautfabriken Niederbayerns. Sie kennen ja den Spruch: Bei einem richtigen Furz salutieren die Eier im Kühlschrank, weil sie denken, dass ein Kamerad an Altersschwäche gestorben ist, gell? Ja. Das ist immer ein Mordsfest, da kommen die berühmtesten Schorsttrommler aus ganzen Regionen Bayerns, gell? Die Dorfbrach-Furzer aus Breitenbrunn im Unterallgäu, dann haben wir zum Beispiel den Pupskracherverein aus München, das sind ganz feine Herren, und die kleinen Scheißerle aus Veitshöchheim, meine Damen und Herren, ja. Jeder Verein zahlt ein Startgeld von 3 Euro pro Person und vom Erlös kaufen sich unsere Vereinsfreunde fürs Vereinsheim eine neue Lüftungsanlage, gell? Ja, weil da stinkt's barbarisch da drin, gell? Das sagt zumindest der Yoga-Verein von Untergams, Cham, Zeiskam, Germhaufe, Diemering. Die feiern in diesem Jahr ihre 50-Jahr-Feier, gell? Die sind berühmt für ihre Biermeditation, gell? Ja, du, da gibt's also immer, die erste Übung ist liegender alter Mann mit Bierglas. Das steigert sich dann, da gibt's dann zu jeder weiteren Übung gibt's dann da eine weitere halbe Bier, gell? Du, und wer nach einer Stunde noch grad stehen kann, gell, der muss sei Zeche nicht zahlen, das zahlen dann die anderen, gell? Das gibt übrigens auch ein Lach-Yoga bei uns in der Unterabteilung. Und am 5. Mai ist Weltlachtag, gell? Da feiert der Lach-Yoga-Verein seine 75-Jahr-Feier. Aber Lach-Yoga ist sehr gefährlich, wenn man da keine Ahnung davon hat, gell? Du, da hat sich letztes Jahr auf der Veranstaltung einer totgelacht, gell? Du, die Beerdigung war aber lustig. Ja, weil du weißt was, da hat man die Blumen nicht ins Grab geschmissen, sondern hinter sich, damit man weiß, wer als Nächster dran ist, gell? Furchtbar. Ja. Aber du, am besten freut mich schon die Jahresfeier vom Jahresverein, und zwar Jahresfeier vom Brunskachel-Weitwurfverein. Das ist bei uns im Ort auch immer eine ganz große Sache. Die feiern auch 22 Jahre Feier und da wird heftig, aber kurz gefeiert. Da gibt's unsere berühmte Strohrumbowle mit Ananas, gell, mit 80-prozentigem Strohrum aus Österreich. Der wird dann mit Strohhalm aus die Eimer gesoffen, gell. Aber da ist die Feier immer um Viertel nach 9 vorbei. Und du spürst dein Gesicht nicht mehr, gell? Ja, du, das ist immer so eine Sache. Die Brunskachel wird übrigens vorher gesegnet, und zwar von der Pfarrerin, die in Kaufbeuren auch letztes Jahr berühmt geworden ist, bayernweit durch ihre Aperol Spritz Andacht. Sie ist heute auch hier. Gell, wir freuen uns, dass da ist Dorothea Stürzbecher-Schalück. Grüß dich Gott, gell, ist vor kurzem Mutter geworden. Gratulazione, gratulazione, gell. Also danke, dass du die Brunskachel dann vorher segnest. Das freut uns sehr, gell. Gut, ich meine, es ist zwar bloß ein evangelischer Segen und auch nur von einer Frau, aber bitte, gell. Besser wie, ja, das ist, freut mich die Reaktion. Sehr gut, gut. Also, früher hat man so eine Brunzkachel, gell? Eine Brunzkachel, also eine Kloschüssel, am Polterabend auch entsorgt beim allerbesten Freund, um den zum ärgern. Du, aber Polterabend gibt's heit nimmer. Das heißt jetzt JGA, Junggesellenabschied, meine Damen und Herren. Früher hat man am Polterabend noch mit der künftigen Frau stundenlang zerdeppertes Porzellan zusammengefegt. Heut feiert man den Junggesellenabschied nimmer mit der eigenen Frau, sondern mit ein paar andere Weiber im Park. Ja, dafür hat man hinterher ein schlechteres Gewissen. Zu Recht, gell? Du, aber schon im letzten Jahr konnte unsere Seniorenabteilung der Jagdbruderschaft Weidmanns Rausch ihr 33-jähriges Bestehen feiern beim feierlichen Wildsautreiben, gell? Ja, da. Aber da gab's einen sehr unschönen Zwischenfall, gell? Da ist niemand ein Vorwurf zu machen. Ich meine, es ist doch klar, gell, dass dem Pichlmayr Toni mit 92 nimmer, dass der nimmer so gut sieht wie mit 29, gell? Gut, und am Ende war's zum Glück nur ein Touristenpärchen, aber die wollten eh nicht nochmal bei uns in der Region Urlaub machen, gell? Also, es ist also kein wirtschaftlicher Schaden entstanden. Der Toni hat auch die volle Verantwortung übernommen, gell? Er hätte seinen Waffenschein freiwillig abgegeben, aber dafür hätte er überhaupt erst einmal einen haben müssen, gell? Sehr schön wird auf jeden Fall unsere Romreise zum Heiligen Jahr in diesem Jahr, gell? Am Pfingsten, da weiß ich jetzt schon, wie das ausgeht. Mir stehen wir wahrscheinlich alle 2 Tage lang am Brenner, am Stau. Und dann macht der Herr Pfarrer vor lauter Frust einen Feldgottesdienst in Südtirol, eine Bergpredigt, und dann fahren mir alle wieder heim, ohne Rom gesehen zu haben, gell? So wird's sein, gell? Also, du. Falls Interesse besteht, wir haben noch Plätze frei, drei Plätze, Preis 980 Euro pro Person, inklusive All-You-Can-Eat Wienerli Essen im Bus. Buffet im Bus wollte ich sagen, jetzt hab ich mich versprochen, gell? Dreimal täglich, Messwein im Preis nicht inbegriffen. Anmeldungen bitte auf der Seite www.gamskumzeiskrumgermhaufe-diemering.de. Dankeschön, Servus und alles Gute zum Geburtstag. Herzlichen Dank. Dankeschön. Ihr seid so nett.